Ich bin männlich. Wenn ich viele Frauen am Start habe und es allen meinen Freunden ungefragt mit Stolz sage, ich bin männlich. Wenn ich mega stark bin und das unter Beweis stellen muss, als wäre ich der Kingpin, ich bin männlich. Wenn ich muskelbepackt aussehe und ich entsprechend männlich aggressiv auf der Straße lang gehe, ich bin männlich. Wenn meine Stimme ganz tief ist und selbst Barry White bei mir die weiße Flagge ist, ich bin männlich. Wenn ich groß bin wie sonst keiner und Frauen zu mir aufschauen müssen, denn sie sind kleiner. Ich bin männlich, bin ich immer bereit für den Kampf und ich meinen Gegner siegreich in den Boden stampf. Ich bin männlich, wenn mir Handwerkliches liegt und es bei mir daheim mehr als nur ein Werkzeugkasten gibt. Ich bin männlich, wenn mir Bier schmeckt und es mir egal ist, ob ich nach dem 10. Bier auch noch aussehe wie geleckt. Ich bin nicht männlich, wenn ich mal vor Angst zitter und beim Horrorfilm gucken schon den nächsten Schock witter. Ich bin nicht männlich, wenn ich mein Haar lang trage und ich bei Rossmann mal nach einer Spülung dafür frage. Ich bin nicht männlich, wenn ich zu viel auf Hygiene achte und ab und zu zur Pyjama-Party bei Freunden übernachte. Ich bin nicht männlich, wenn ich die Farbe rosa total mag und von Kopf bis Fuß nur rosa Kleidung an meinen Körper trage. Ich bin nicht männlich, wenn ich mich schminke. Ich Geld für Eyeliner ausgebe, statt dass ich es vertrinke. Ich bin nicht männlich, wenn ich mal einen Rock statt einer Hose trage. Auch wenn ich untenrum noch eine Leggings drunter habe. Ich bin nicht männlich, wenn ich auf Liebesfilme stehe. Und ich auf ein Happy End hoffe mit Frau und Haus am See. Ich bin nicht männlich, wenn ich mal weine und mich ganz schwach fühle, weil ich gerade leide. Ich bin nicht männlich, wenn ich lieber Wein statt Bier trinke und ich dabei während zu Sex in the City ins Sofa versinke. Ich bin nicht männlich, wenn ich die Beine überschlage. Und das, obwohl ich sehr wohl auch zwei Eier habe. Ich bin nicht männlich, wenn ich vor einem Kampf mal flüchte und dann keine Angst habe vor dem Bilden der Gerüchte. Ich bin nicht männlich, wenn ich gern mal kuschel, wenn ich gern fest umschlungen sein möchte wie die Perle von der Muschel.